Das kalte Herz, eine Märchenoper für den Rundfunk von Günter Eich nach einem Text von Wilhelm Hauff. Das Märchen vom armen Köhler, der sein Herz für Geld gegen einen kalten Stein tauscht, diente dem Rundfunkautor Günter Eich als Vorlage für das Libretto. Anfang 1935 vertonte der Komponist Mark Lothar die Textvorlage zu einer Funkoper. Diese radiophone Sonderform der Oper war 1929 von Bert Brecht, Kurt Weill und Paul Hindemith mit dem Lindburg-Flug aus der Taufe gehoben worden. Das kalte Herz, 1936 beim Berliner Deutschlandsender urgesendet, ist als Nummernoper angelegt. In der Inszenierung von Heinz Hostnich aus dem Jahr 1973 spielt das Münchner Rundfunkorchester unter der musikalischen Leitung von Jan Gozier. So schwarz wie der Wald und leben in guter Ruh. Es schaut ihnen Tag für Tag der Wald still und freundlich zu. Es kommt zu ihnen Tag für Tag ein schwarzer Vogel und singt. Es ist der Vogel Einsamkeit, der Glück den Köhlern bringt. Gekommen das sechste Mal, dann ist die Woche vorbei. Dann geht der Köhler hinab ins Tal und freut sich auf mancherlei. Hallo, Peter! Wer ruft mich? So schnell, Peter. Ich will mit dir reden. Das ist der Holländer, Michel. Es kann kein anderer sein. Was murmelst du da? Nichts, Herr. Peter, du bist ein armer Tropf und dauerst mich von ganzer Seele. Ich verstehe euch nicht, Herr. So ein munterer, schöner Bursche.
Denn der Welt was anfangen könnte, muss Kohlen brennen. Mein Vater hat's getan und mein Großvater ist doch ein ehrlich Gewerbe. Ist ein ärmlich Leben, wenn andere große Taler und Dukaten aus dem Ärmel schütteln, hast du kaum Geld in der Tasche. Das ist schon wahr, aber ich bin zufrieden. Dummer Kerl, meinst du, dass du immer zufrieden bist? Peter, ich hab schon manchem geholfen. Mir braucht ihr nicht zu helfen. Wart's nur ab, vielleicht kommst du morgen schon zu mir. Bestimmt nicht, ich will mit euch nicht zu schaffen haben. Lauf nicht so schnell. Dort ist schon meine Grenze. Dort, der Graben. Willst du mir weglaufen, verdammter Kerl? Jetzt hab ich's. Ein Sprung. Wirst's noch bereuen, Peter. Auf deiner Stirn steht's geschrieben, du entgehst mir nicht! Red, was du willst, ich gehe. Die Köhler, die sind so schwarz wie der Wald und leben in guter Ruh. Ich weiß nicht, hier sieht plötzlich alles viel heiterer aus. Das Gewitter ist weg und der Himmel strahlt ganz blau. Das scheint eines freundlicheren Geistes Land zu sein. Wo bin ich nur? Da. Unter der dicken Tanne, was sitzt da für ein kleines Männchen im schwarzen Wams mit roten Strümpfen und einem großen Hut? Ein Bärtchen hat er so zart wie Spinnweben, er raucht aus einer Pfeife von Glas. Komm näher, Peter. Wer seid ihr, lieber Herr? Man nennt mich den Schatzhauser oder das Glasmännlein. Wahrhaftig, ich seh es, eure Kleider und Schuh und Hut sind aus gefärbtem Glas. Wie schön, wie wunderbar. Peter, ich freue mich, dass du dich nicht mit dem Holländer Michel eingelassen hast. Ich hatte keinen Grund. Du bist ein braver Bursche. Aber Peter, vielleicht geschieht etwas, das dir einen Grund geben könnte. Dann nimm dich in Acht und komm zu mir. Da du ein Sonntagskind bist, kann ich dir helfen. Ich danke euch, Herr Schatzhauser. Aber was tut ihr für merkwürdige Dinge in eure Pfeife? Ausgedörrte Tannenzapfen, blas doch nicht so heftig. Ich kann euch ja gar nicht mehr sehen vor lauter Rauch. Da ist er verschwunden in der Wolke. Was hat er so merkwürdig geredet? Es würde etwas geschehen. Aber was denn? Komm, Peter, eil nach Haus. Das Tal schimmert schon durch die Tannen. Komm. Und da? Kommt mir da nicht jemand entgegen? Im roten Rock? Im schwarzen Mieder? Lisbeth! Peter! Lisbeth, da bin ich wieder. Ich hab so gewartet auf dich, Peter. Was ist dir denn, Lisbeth? Du weinst ja. Ich bin so froh, dass du da bist. Ich war so verlassen, als kämst du nie wieder. Was hast du für Gedanken, Lisbeth? Liebe, dumme Lisbeth. Komm, wir wollen hinab zu meiner Mutter gehen. Ich darf nicht mehr in das Haus deiner Mutter, Peter. Und dich darf ich auch nicht mehr sehen. Lisbeth, was hast du? Mein Vater will, dass ich den dicken Ezechiel heirate. Aber wir sind doch versprochen, Lisbeth. Ezechiel ist so reich und du bist so arm, sagt mein Vater. Und er will sich auch einmal ausruhen und will einen reichen Schwiegersohn haben, nicht so einen armen Schlucker wie dich.
Eine Glashütte wäre das Mindeste, was du haben müsstest. Ach, Lisbeth, wo soll ich eine Glashütte hernehmen? Und du? Wirst du nun den dicken, reichen Ezechiel heiraten? Was soll ich denn tun, wenn es mein Vater will? Du liebst mich wohl nicht mehr, Lisbeth. Nur dich liebe ich, nur dich. Lisbeth, liebste Lisbeth, dann ist alles gut. Hab nur Mut, Lisbeth, es findet sich schon ein Rat. Wie denn, Peter? Du musst nur glauben, Lisbeth, musst nur fest glauben. Aller Kummer wird vergehen, Geliebte, weinen sollst du nicht, denn so wirst du es nicht sehen, Geliebte, was so tröstlich glänzt, ein Licht. Ach, der Kummer will nicht gehen, Geliebte, und das Auge bleibt mir nass, könnt ein Wunder nur geschehen, Geliebte, doch ich weiß nicht was. Brauchst nicht zu tun als warten, an die Wunder glauben, wie ein Kind stille halten, wie ein Baum. Vielleicht gibt uns dein Vater doch noch seine Einwilligung. Mir geht da allerlei im Kopf herum. Was willst du tun? Hab ein wenig Geduld und glaube an das Wunder. Das sind die Sonntagsglocken, die klingen. So schallt es leise herauf, hier in den tiefen Wald. Da bin ich wieder in des Glasmännleins grünem Revier, und es ist, als schwebte überall zwischen den Stämmen der Rauch aus seiner Tabakspfeife. Wie schön nach Harz es duftet. Und oben wandert eine Wolke weiß über mich hin, und der Bach gluckert leise zwischen den Steinen. Die Tannen regen ihre Arme, als wollten sie sprechen, und ein Vogel singt in der Ferne so süß, als riefe er mich. Siehst du mich von deinen grünen Gestalt in der Wolke, in den Weißen.
zwischen Farben, zwischen Steinen weichet wie das Hindernis. Sie zum Wellenspiel, zum Rennen wandelt sich die Finsternis. Das raunt und rauscht um mich. Das sind wohl die dienstbaren Geister des Glasmännleins, die mich rufen. Denn hier muss der Platz sein. Das ist die ungeheure Tanne, wo ich ihn gestern sah. Schatzhauser im grünen Tannenwald. Bist schon viel hundert Jahre alt. Dein ist all Land, wo Tannen stehen. Lässt dich nur sonntags Kindern sehen. Nun, Peter, ich hab's gewusst, dass du kommst. Ach, Herr Schatzhauser, wer hätte das gedacht? Es ist unterdessen was geschehen. Brauchst mir nichts zu erzählen. Ich weiß schon, wo dich der Schuh drückt. Bist du recht fleißig und brav, werkelst und schaffst alle Tag, dann steh ich dir hilfreich bei. Jedem Sonntagskind, das den Weg zu mir findet, dem gewähr ich der Wünsche drei. Zwei der Wünsche stehen ihm frei. Was es auch an Schönem sei, den dritten halt ich zurück, oft ist es armen Glück. Ist er dumm ohne Sinn, bringt er keinen Gewinn. Doch Peter, um Peter, wünsch dir was Gutes und Feines, Kluges und Reines, Gutes und Richtiges, was Nützliches. Heiser, ihr seid ein treffliches Glasmännlein. So will ich mir denn fürs Erste wünschen, die schönste und reichste Glashütte im ganzen Schwarzwald. Das Allerklügste ist es nicht, was du dir da gewünscht hast. Besser, du wärst kühler geblieben, wie's deine Ahnen waren. Aber, Herr Schatzhauser, viel Gold macht übermütig und faul. Aber Lisbeths Vater... Vielleicht wäre die Lisbeth auch dein geworden, ohne die Glashütte. Aber weil es ihretwegen ist, mag es hingehen. Jetzt aber, Peter, sei gescheit und wünsche dir, was du für deine Glashütte am nötigsten brauchst. So wünsche ich mir, dass ich immer so viel Geld hab, wie der dicke Zichel. Oh, du dummer Peter!
Eine Glashütte nährt auch so ihren Mann, wenn er klug und einsichtig ist. Hättest du dir Verstand gewünscht, Verstand und Einsicht, dann hättest du auch bald Geld genug. Ich sehe dich schon beim Kartenspiel im Wirtshaus die ganze Nacht. Aber Herr Schatzhauser, ich habe ja noch einen Wunsch übrig. Da könnte ich mir ja Verstand wünschen, wenn er mir so überaus nötig ist. Nix da. Du wirst noch in so manche Verlegenheit kommen, wo du froh bist, wenn du noch einen Wunsch frei hast. Aber sei nur nicht gleich traurig. Ich weiß ja, dass du den zweiten Wunsch der Lisbeth wegen getan hast. Dumm war's schon, aber ich bin dir deswegen nicht für immer böse. Nun troll dich nach Haus. Und meine Wünsche? Sie werden dir erfüllt, Peter, noch heute. Oh, wie danke ich euch, Herr Glasmann. Dann kann ich in 4 Wochen Hochzeit feiern mit meiner Lisbeth. Hei, hei! In 4 Wochen ist Hochzeit, in 4 Wochen bin ich froh. Peter sitzt an seinem Hochzeitstag mit dem dicken Ezechiel zusammen und spielt und würfelt die ganze Nacht. Hat er denn schon ein einziges Mal mit der Lisbeth getanzt? Sie tut mir leid, sie sitzt so traurig da. Die schöne Lisbeth und der reiche Peter. Und der Reichtum nimmt auch einmal ein Ende, wenn man seit Wochen im Wirtshaus sitzt. Habt ihr es schon gehört? Was? Er hat Schulden über Schulden auf seine Glashütte gemacht. Die Gläubiger wollen sie pfänden. Dann ist's aus mit dem reichen Peter. Er war sonst ein braver Bursche. Das Geld hat ihn so gemacht. Um die Lisbeth tät's mir leid. Oho, seht doch, da kommt wahrhaftig der Peter und führt die Lisbeth zum Tanz. Hat er sich doch einmal von den Karten losgerissen. Peter, endlich tanzt du einmal mit mir. Der Zechel ist gerade mal nach Haus gegangen und holt sich neues Geld, weil er alles verspielt hat. Deswegen hast du Zeit? Nein, so meine ich es nicht. Ich habe auch Zeit, weil du meine liebe Frau bist, Lisbeth. Ach, Peter, ich habe mich so gefreut auf diesen Tag. Ich auch, Lisbeth. Und du sitzt immer mit dem Ezechiel zusammen, gerade mit ihm. Er ist der beste Partner beim Spiel, zumal ich immer weiß, wie viel Geld er in der Tasche hat. Das verstehe ich nicht. Das kannst du auch nicht verstehen. Ach, wir wollen nicht mehr von Spielen reden, Peter. Wir wollen nur noch tanzen. Ja? Bleibst du jetzt hier?
Wie schön ist sich tanzt, Peter. Tja. Was hast du? Ich muss einmal den Ezechiel was fragen. Ich komme gleich wieder. Peter! Da kommt Ezechiel wieder zur Tür herein. Lass ihn. Sieh nicht hin. Sieh nur mich an, Peter. Ach, er muss gut versehen sein. Seine Taschen rappeln von Dukaten. Zwölf. 18. Der Morgen graut. Wir sind die Einzigen, die jetzt noch spielen, Peter. Würfle weiter, Ezechiel. Wir hören noch nicht auf. Nun gut. 10 Gulden jeder Satz. Ich bin dabei. 10 Gulden. Nidra ist sein Kinderspiel und lohnt ja kaum, die Hände zu bewegen. Noch 100 Gulden habe ich in der Tasche. Oh, so brauche ich meine Tasche nicht zu zählen. Wie meinst du das? Ich meine nichts. Fang an. Ein schlechter Wurf. Wir fuhren erst dahin mal mehr. Es ist mein Glück, wenn ich im Unglück bin. Was er gewinnt, ist doch mein Gewinn. 16. Verflucht, 10 Gulden hab ich verloren. Ich würfle weiter. 17. Ich krieg sie schon zurück. Ich hoffe sehr, es wäre mein Glück. 18. Mein Unglück wieder hast du gewonnen. Verloren. Teufel, steh mir endlich bei. Was er verliert, ist doch mein Verlust. Der Teufel, steh mir endlich bei. Was er gewinnt, ist doch mein Gewinn. 20. 30. Verloren. 40. 50. Gewonnen. Was fang ich an mit einem solchen Glück? Verlieren muss ich, sonst gewinn ich nicht. Ach, immer leichter wird meine Tasche. Ach, immer leichter wird meine Tasche. 60 Gulden. Ich glaub, ich träume. 70 Gulden. Das Herz wird mir schwer. 90. Ich will nicht mehr, will nicht mehr. Ist da was wäre denn das für ein Spiel? Mir zittern die Hände. Angst vor dem eigenen Glück. Mir zittern die Hände. Nur noch mal 6 gibt es darüber. Der Becher ist wie glühend Blei. So würfle frei, den Geist vorbei. Passend, verspielt, verspielt. Nicht einen Gulden mehr im Sack. Nicht einen Gulden mehr im Sack. Was hab ich mir gewünscht? Ich tor. Steht so viel Geld wie er im Beutel, ich nahm's ihm ab und ich verlor. Wer kommt da? Was wirst du denn so bleich? Es ist der Amtmann, der da kommt. Grüß Gott, die Herren. Grüß Gott. Grüß Gott. Herr Peter? Ja? Hier ist die Liste eurer Gläubiger. Und sie ist ellenlang. Ich will es kurz machen. Könnt ihr zahlen oder nicht? Was kommt ihr mitten in der Nacht? Es ist heller Tag, Peter. Ich träume, glaube ich. Ich sehe grau in grau. Die Sonne scheint ins Fenster. Was da so trübe durch die Scheiben kommt. Die Sonne, ja. War gestern nicht... Doch ich träume, glaube ich. Gestern war deine Hochzeit mit der schönen Lisbeth, Peter. Erinnere dich nur ruhig. Es war dein Ehrentag. Könnt ihr zahlen, Peter, oder nicht? Ich kann nicht zahlen. So muss ich euer Haus und Hof schätzen. Mich friert es, so kalt seht ihr mich an. Helft mir doch, was soll ich jetzt tun? Du kommst in den Turm, Peter. Nein, lasst mich los! Hat mir das kleine Glasmännlein nicht geholfen, muss ich zum Holländer gehen. Thank you.
Michel! Holländer Michel! Ob er hier wohnt? Ich habe das Haus hier in der Schlucht nie gesehen. Hast du endlich den Weg zu mir gefunden, Peter? Komm nur herein. Ach, wäre ich schon früher gekommen. Siehst du? Holländer Michel, wollt ihr mir helfen? Wollen sehen, ob wir handelseinig werden. Setz dich hierher an den Tisch. Na, siehst recht bleich aus. Ach, Holländer Michel, ich bin ein unglücklicher Mensch. Deine Schuld. Wärst du nicht zum Glasmännchen, diesem alten Knauser, gegangen? Was hast du schon von seinen Geschenken gehabt? Nichts, nichts. Arm bin ich geworden, ärmer als ich war. Fang nur nicht an zu schluchzen. Siehst du, Peter, wäre es nicht viel besser, wenn du dein Unglück weniger heftig empfändest? Ja, freilich. Und was ist dran schuld, dass du traurig bist? Dein Herz, Peter, dieses dumme, pochende Ding in deiner Brust. Ja, das ist es, was mir weh tut. Aber was kann man dagegen tun? Du freilich kannst nichts dagegen tun. Aber gib mir das Ding und du wirst sehen, wie gut du es dann hast. Euch mein Herz? Nimmermehr. Da müsste ich ja sterben auf der Stelle. Wenn ich dir's aus dem Leib nehme, stirbst du nicht. Aber komm, überzeug dich selber. Komm hier durch die Kammertür. Was sind das für Gläser auf den Gesimsen? Was bewegt sich darin? In jedem Glas pocht und zuckt ein Herz. Sieh sie dir an. Holländer Michel, mir graut's, wenn ich die vielen Gläser sehe. Die Herzen schlagen so unruhig darin und ich glaube, mein eigenes in der Brust schlägt am lautesten. So komm nur, wenn's dich graust. Wir wollen wieder in die Stube gehen. Schau, Peter, das sind die Menschen, die des Lebens Ängste abgeworfen haben. Ihnen schlägt kein Herz mehr ängstlich und besorgt und sie befinden sich wohl dabei, dass sie den unruhigen Gast aus dem Hause haben. Aber was tragen Sie denn jetzt dafür in der Brust? Dies, Peter. Schau her. Was ist das? Ein Herz von Marmelstein? Aber Herr Holländer Michel, das muss doch gar kalt sein in der Brust. Freilich, aber ganz angenehm kühl. Warum soll denn ein Herz warm sein? Im Winter hilft ein guter Kirschgeist mehr als ein warmes Herz. Und im Sommer? Du glaubst nicht, wie dann ein solches Herz abkühlt. Und wie gesagt, weder Angst noch Schrecken, weder Mitleid noch anderer Jammer pocht an ein solches Herz. Und das ist alles, was ihr mir geben könnt. Ich hoffe auf Geld und ihr wollt mir einen Stein geben. Nun, ich denke, an 100.000 Gulden hättest du fürs Erste genug. 100.000? Nun, so poche doch nicht so ungestüm in meiner Brust. Wir werden bald fertig sein miteinander. Gut, Michel, gebt mir den Stein und das Geld und die Unruhe könnt ihr aus dem Gehäuse nehmen. Ich dachte es doch, dass du ein vernünftiger Bursche bist. Komm, trink ein Glas Wein mit mir.
Auf dein Wohl, Peter. Ich werd so müde, Holländer Michel. So sehr müde. So schlaf nur ein, du Narr, schlaf ein. Wenn du erwachst, ist es geschehen. Dir liebe Kraft ist doch nur Schein. Gefühl und Blut wird dir verwehen. Bald ist dein rotes Herz mein, das tausche ich so wohlfein ein für einen kalten Stein. Wie bald wird dir vergehen der Schmerz? Ein Stein ist hart, ein Stein ist kalt, die Seele soll dein Vater sein, der Geiz dein Freund. Nimm ihn den Stein, gib er dein Herz. Peter! Peter! Wach auf! Ja? Oh, mir ist so merkwürdig in der Brust. Das ist das kalte Herz, Peter. Lass dich schon dran gewöhnen. Oh, ich fühle mich ganz wohl damit. Versteh gar nicht, warum ich je unglücklich gewesen. Der Stein ist so schön still. Holländer Michel, so ein kaltes Herz ist was Großartiges. Wie gut, dass ich das alte, pochende los bin. Peter, du bist ein Prachtkerl und gefällst mir. Was bringt den Menschen in diese Welt? Nur Traurigkeit und Schmerz. Viel besser wär's, um ihn bestellt, hätte er ein Steinenherz, ein Steinenherz. Hätte er ein Steinenherz. Denn so ein Herz hat keinen Schlag, bleibt immer kühl und stumm. Drum komme, was er kommen mag, es kümmert sich nicht drum. Ja, so ein altes Herz von Stein hat zu viel langes Geld. Langes so will ich endlich glücklich sein auf dieser grauen Welt. Ja, so ein altes Herz von Stein ist unveränderlich. So wirst du endlich glücklich sein auf dieser grauen Welt. So wirst du endlich glücklich sein. So wird ich endlich glücklich sein auf dieser grauen Welt, auf dieser grauen Welt, so wirst ich endlich glücklich sein, auf dieser grauen Amtmann, gut, dass ihr kommt. Wer hätte das gedacht? Vor ein paar Wochen wolltet ihr mich in den Turm führen und jetzt sind wir die besten Freunde. Weil ihr ein Mann nach meinem Geschmack seid. Wenn ihr Korn an die Armen verkauft um dreifachen Preis und Geld ausleiht um 10%, das schafft Arbeit für mich. Und das Gewinsel, wenn ich ihnen Haus und Hof pfände für euch, das ist mir die schönste Musik. Mich hat das anfangs gestört, wenn sie haufenweise vor meiner Tür jammerten.
Aber seitdem ich mir die großen Fleischerhunde angeschafft habe, hat diese Katzenmusik aufgehört. Aber kommt, jetzt wollen wir keine Zeit verlieren. Heute wird's ein schöner Tag. Drei Höfe kann ich sicherlich einstecken. Kommt. Lisbeth? Ja, Peter, was wünschst du? Wir gehen jetzt, Lisbeth. Ich werde erst gegen Abend wiederkommen. Lisbeth, ich wünsche, dass du an das denkst, was ich dir gesagt habe. Ach, Peter, kommt es denn bei unserem Reichtum auf den Pfennig an? Du verschleuderst mein Vermögen an Lumpen und Straßenläufer. Hast du was mitgebracht ins Haus, was du wegschenken könntest? Mit deines Vaters Bettelstab kann man keine Suppe wärmen und wirfst das Geld aus wie eine Fürstin. Seh ich's noch einmal, so sollst du meine Hand fühlen. Oh, lieber Gott, ist das denn Peter, der mich so liebte und der so fromm war und gut? Ich schaue hinaus in den Garten, was der Wind und die Bäume sagen. Ach, wo ist das schöne Erwarten aus dem vergangenen Tagen? Die Blätter, die sind gefallen, er ist nicht da. So kann ich wohl hereinkommen. Ach, Mutter, er hat's mir verboten. Er hat's verboten, seiner Mutter ein Stück Brot zu geben. Er hat's verboten, seine Mutter ins Haus zu lassen. Er hat's verboten, dass das alte Weib satt zu essen hat und ein Dach überm Kopf. Nein, Mutter, ich schick dich nicht weg. Komm, hier steht alles noch auf dem Tisch, wo sie gegessen haben. Braten und Brot und Wein, alles im Überfluss. Und ich sollte dich wegschicken. Komm, setz dich nieder und iss und trink. Lisbeth, wenn du nicht wärst, die Mutter des reichen Peter wäre wohl längst Hungers gestorben. Ach, Lisbeth, meine liebe Tochter. Weine nicht, Mutter. Komm, iss lieber. Hier ein Stück Braten, so, und einen Becher Wein. Peter! Das passt euch schlecht, dass ich euch überrasche. Hätten wir denn Böses zu verbergen? Du schämst dich nicht, mein Wort so zu missachten. Hab ich's gestattet, sie ins Haus zu lassen? Vergiss nicht, Peter, es ist deine Mutter. Du gibst den Ehrenwein an Bettelleute. Peter! Reichst meinen Becher einer Vagabundin. Lässt hinter meinem Rücken Fremde prassen. Vergiss nicht, es ist deine Mutter. Du nennst mich Fremd und nennst mich Vagabundin. Die Mutter, die dich auf den Knien wiegte. Was gehen mich längst vergangene Zeiten an? Warum von diesem Leben? Und deine Seelenseligkeit flieh ich dich. Lass mich in Ruhe! Lass ab von diesem Leben! Lass ab von diesem Leben! Ach, willst du deine Sünden schwere Last bis in die Ewigkeit?
mir das ins Gesicht. Du schlagst mich. Den Stock dir auf das Horn. Du schlagst mich nicht. Da hast du deinen Lohn. Peter, da, Peter, da, Peter, da, halt da. Ah! Warum seid ihr so still? Ach. Das alte Weib ist in Ohnmacht gefallen darüber. Und Lisbeth? Hallo, Lisbeth! Du atmest ja gar nicht mehr. Hab ich sie erschlagen? Ich muss sie fortschaffen. Es hat niemand gesehen als die Alte und die wird mich nicht verraten. Ich bin ja ihr Sohn. Und ich kann ihr ja auch Geld geben. Nein, es kann mir nichts geschehen. Niemand hat's gesehen. Du irrst dich, Peter. Herr Glasmann, wo kommt ihr her? Was geht's dich an? Ich hoffe, ihr werdet mich nicht beim Gericht anzeigen als Mörder. Elender, was würde es mir frommen, wenn ich deine sterbliche Hülle an den Galgen brächte? Nicht irdische Gerichte sind es, die du zu fürchten hast, sondern andere und strengere. Denn du hast deine Seele dem Bösen verkauft. Und hab ich mich verkauft, so ist niemand schuld als du. Du tückischer Geist hast mich ins Verderben geführt, mich getrieben, dass ich bei einem anderen Hilfe suchte. Auf dir liegt die ganze Verantwortung. Wie? Du wagst es, mich zu berühren, elender Erdenwurm. Ich könnte dich zerschmettern, wenn ich wollte. Erbarmen, Herr Glasmann! Um deines toten Weibes willen gebe ich dir 8 Tage Frist. Bekehrst du dich nicht zum Guten, so komme ich und zermalme dein Gebein. Und du fährst hin in deinen Sünden. Lisbeth? Ich rufe nach ihr und sie ist doch tot. Keine Spur von ihr, nicht auf dem Hofe, nicht in den Zimmern. Verschwunden ist sie wie die Mutter und der Glasmann. Aber vielleicht hat er doch ihren toten Körper verborgen, wo man ihn einmal findet. Und man bringt mich vors Gericht. Ich muss suchen. Muss weiter suchen. Hier ist die Stube, wo es geschehen ist vor 7 Tagen. Wo er mich verflucht hat. 8 Tage gab er mir Frist. Ach, Unsinn. Dumme Gedanken. So komme ich und zermalme dein Gebein und du fährst hin in deinen Sünden? Was mag wohl sein, wenn ich sterbe? Belastet mit den Tränen der Armen, mit 1000 ihrer Flüche, mit dem Jammer der Elenden, auf die ich die Hunde gehetzt, belastet mit der Verzweiflung der Mutter und mit Lisbeths Blut. Wie soll ich jenem Antwort geben, dem alle Wälder, alle Seen, alle Berge gehören? Und die Leben der Menschen. Ja? Peter, du lässt dich ja überhaupt nicht mehr im Wirtshaus blicken. Ich bin ein bisschen krank, Ezechiel. Krank? Was hast du denn? Weiß auch nicht. Aber es ist mir beinahe so, als ob ich sterben müsste. Sterben? Was für Gedanken. Das heißt, ein bisschen bleich siehst du ja aus. Deine Frau sollte dir besser zu essen und zu trinken geben. Lisbeth ist verreist. Verreist? Ja, dann ist's kein Wunder. Wohin mag sie wohl gereist sein? Ach komm, Peter, lass die dummen Gedanken fahren. Komm ins Wirtshaus, trink Eis und Würfle mit mir. Ezechiel, was denkst du wohl, wie es nach dem Tode ist? Das habe ich schon als Kind gewusst. Der Leib wird begraben und die Seele fährt entweder auf zum Himmel oder hinab in die Hölle. Also begräbt man das Herz auch? Ja, freilich. Wenn aber einer sein Herz nicht mehr hat? Was willst du damit sagen? Meinst du, ich habe kein Herz? Oh, Herz genug. So fest wie Stein. Wer weißt du es? Oder pocht vielleicht das deine auch nicht mehr? Wenigstens nicht hier in meiner Brust. Aber sag mir, wie wird es gehen mit unseren Herzen? Gut, wohl nicht gerade.
Hab mal einen Schulmeister darüber gefragt. Der sagte mir, dass nach dem Tod die Herzen gewogen werden, wie schwer sie sich versündigt hätten. Ich denke, unsere Steine werden ein gutes Gewicht haben. Ja, freilich. Und es ist mir oft unbequem, dass mein Herz so teilnahmslos ist, wenn ich an solche Dinge denke. Was kümmert's mich? Aber auf Erden vollauf zu leben und damit genug. Grüß Gott, Peter. Ich will nicht länger bei dir bleiben, wenn du von solchen Dingen schwatzt. Ich gehe ins Wirtshaus, wo sie mich erwarten. Nachts am Himmel fährt der große Wagen wunderbar in seinem goldenen Licht. Sieh ihn an. Fühlst du dein Herz nicht schlagen? Ich fühle es nicht. Das Fenster will der Morgen dämmern, singt die Amsel, duftet süß der Wald. Fühlst du in der Brust das Herz nicht hemmen? Das Herz ist kalt. Hoch am Himmel Wolken stehen, Wolken weiß und wunderbar. Spürst du nicht dein Herz lauter gehen, wie es früher war? Vielleicht kann mir der Glasmann noch einmal helfen, obgleich er böse und zornig auf mich war. Ob er wohl kommt? Ich versuch's und ruf ihn. Schatzhauser im grünen Tannenwald, bist schon viel hundert Jahre alt. Dein ist all Land, wo Tannen stehen, lässt dich nur sonntags Kindern sehen. Was willst du von mir, Peter? Ich habe noch einen Wunsch, Herr Schatzhauser. Können Steinherzen wünschen? Oh ja, Herr Schatzhauser. Du hast alles, was du haben willst. Was soll ich dir noch einen anderen Wunsch erfüllen? Ihr habt mir doch drei Wünsche zugesagt. Einen hab ich noch frei. Doch kann ich ihn versagen, wenn er töricht ist. Also sprich, was willst du? Nehmt mir den toten Stein heraus und gebt mir mein lebend Herz. Den Handel mit dir gemacht? Bin ich
der Holländer Michel, der Reichtum und kalte Herzen schenkt. Dort bei ihm musst du es suchen. Ach, er gibt es nicht zurück. Du dauerst mich, so schlecht du auch bist. Und weil dein Wunsch nicht töricht ist, so will ich dir helfen. So spricht Herr Schatzhauser. Dein Herz kannst du mit keiner Gewalt, zurückbekommen. Nein, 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 nein. Jedoch, jedoch, jedoch mit List. Und es wird vielleicht nicht schwer halten, denn Michel bleibt doch nur der dumme Michel. Obgleich er sich ungemein klug dünkt, so geh den Gradweg zu ihm hin und nimm das Kreuzlein. Es kann dir nicht schaden, wenn du es ihm vorhältst und betest. Aber durch welche List erhalte ich mein Herz zurück? Ich gehe mit dir bis an die Grenze meines Gebietes. Unterwegs erkläre ich es dir genau. Grau kam ich gezogen, die Wolke von Regen schwer, mit flatternden Nebelhaare in der Schwester schwarzen Heer. Wohin will der schon mich tragen? Er ließ seine Meute los, den sollen wir heute jagen, der Wunder des groß. Ich bin der Baum von Finsternis gedeckt, es mag der Wind so heftig mein Herz weichen, wie eines Berges Last, der Himmel auf mich drückt, dass ich mich ätzend, auf die Erde. Herr Michel, ich muss für einige Zeit außer Landes gehen. Ja, das wird Lärm machen, wenn man dein Weib nicht findet. Aber du hast recht getan. Ich hätte sie auch erschlagen, die Verschwenderin. Jetzt brauchst du wohl Geld. Wie? Und gleich recht viel. Nach Amerika ist's weit. Du weißt ja, dass ich kein Knauser bin. Ein Spaßvogel, Michel. Sagst, ich hätte einen Stein in der Brust. Na, ist es denn nicht so? Fühlst du denn dein Herz schlagen? Du hast es nur stille stehen lassen, aber ich hab's noch wie sonst in der Brust. So unbemerkt und ohne Gefahr kannst du einem das Herz nicht herausreißen. Müsstest ja zaubern können. Das kann ich auch. Da, schau in die Kammer hinein. Ich seh die Herzen in den Gläsern schlagen. Und jenes dort ist deins. Mein echtes Herz kann nicht so heftig schlagen. Es ist aus Wachs
und ist nicht meins. Ich will es dir beweisen auf der Stelle. Was kannst du? Sieh her, ich öffne dir die Brustgeselle. Ich seh die Stein und glaub dir trotzdem nicht. Sieh her, ich nehm dir aus der Brust den Stein. Was kannst du nimmer tun? Her, ich setze an der Steine Stelle das alte Herz dir wieder ein. Glaubst du mir nur? Wunderbar, ich fühl es pochen so bitter und süß in der Brust. Dein Zweifel versteht, es weckt der toten Wochen versäumten Schmerz, versäumte Lust. Und lass es tauschen für den Stein. Oh nein, sieh hier das Kreuz. Geh weg, das Kreuz, sieh weg. Du bist betrogen, Michel. Nimm weg. Oh nein. Nimm weg. Oh nein. Ha. Wie bist du schwach? Ha. Wie bist du klein? Fort aus dem Haus. Die Schlucht hinauf. Das Felsgewirr. Den Weg durchs Tannendickicht. Hilf mir, Gott. Mach meine Füße schneller. Vater unser, der du bist im Himmel. Vater unser. Schweren Quellen der Vergangenheit kann mich deiner nicht erwehren. O wie bitter, o wie bitter, ach wie bitter schmeckt das Leid. Warum weinst du, Peter? Ach, das Herz will mir zerbrechen, keiner wird mir je verzeihen. Und von Sünden und Verbrechen wäscht mich keine Träne. Ach, keine Träne rein. Peter, du warst ein großer Sünder, aber Reue versöhnt. Und wenn ich nur wüsste, dass dir dein Leben recht leid tut, so könnte ich schon noch etwas für dich tun. Wenn du es so willst, soll es geschehen. Warte auf mich. O Herz, ich höre dich wohl da drinnen. Dein Pochen macht mich arm und reich. O Glück, nicht anders zu gewinnen als mit dem dunklen Tod zugleich. Peter, sieh dich um! Träume!
Dorf hinab. Und Peter sei kein Tor, zünd neue Meiler an im Wald. Sei kühler wie zuvor. Wir brachten »Das kalte Herz«, eine Märchenoper für den Rundfunk von Günter Eich nach einem Märchen von Wilhelm Hauff, Komposition Mark Lothar. Es sangen Manfred Schmidt, Peter, Gudrun Wewitzow, seine Mutter, Angelika Vogel, Lisbeth, Ferry Gruber, Glasmännlein, Heinz Friedrich, Holländer Michel, Raimund Grumbach, Ezechiel, Marjorie Heistermann, Wolke, Juliana Falk, Bach, Irmgard Lampert, Baum, Paul Hansen, Baum, Erika Rückeberg, Wind und andere. Sie hörten das Münchner Rundfunkorchester und den Chor des Bayerischen Rundfunks. Leitung Jan Kuzier, Regie Heinz Hostnich. Produktion Bayerischer Rundfunk, Radio Bremen, Saarländischer Rundfunk, Senderfreies Berlin, Westdeutscher Rundfunk 1973.